Ich hoffe, es geht euch gut. Für die Leute, die ich noch nicht begrüßt habe heute Morgen. Hi, ich bin Viktor und hi. Und ich werde euch einiges erzählen heute. Wir sind in einer Predigtreihe. Aber bevor ich einsteige in diese Predigtreihe, habe ich eine Frage für euch. Und diese Frage lautet: Wie gut bist du? Ich meine, von der Skala 1 bis 5. So, ihr müsst das nicht laut sehen, ja. So, ich weiß, einige werden sagen, ich bin 5 plus, ja. Einige, ich bin 1 minus. Erstmal nur denken, wo würdest du dich einstufen? Und ich weiß, wenn wir an diese Frage denken, dann wir denken bestimmt an, okay, was bedeutet nicht gut? Ja? Das ist meine Kollege, meine Nachbarn ja? Und ich bin viel, viel besser. Und wenn man so denkt, dann auf jeden Fall wird man sich anders stufen. Oder wenn man ein Vorbild hat von jemandem, der so wow, ja, so gut ist, und man an diese Person denkt, dann man wird sich vielleicht niedriger einstufen. So basiert auf wo unser Vergleich ist, in unser Gedanken ist eigentlich, wie wir uns auch einstufen werden. Ich habe so gegoogelt und auch mal geguckt, okay, was sagen normalerweise Deutschen, ja, wie gut sie sind. Weißt du, was sie sagen? Ja, ihr seid jetzt alles, was vorher, ja. Die sagen eigentlich, fast alle sind zwischen 4 und 5 auf der Skala. Ich meine, ist gut in Deutschland zu sein, ja? Das ist gut. So, fast alle stufen sich höher ein. Und dennoch, die haben gesagt, hey, das sind 2 Gründe, wieso wir das machen. Und übrigens ist es nicht nur in Deutschland, aber das sind Gründe, wieso jeder Mensch tendiert, sich besser einzustufen, als was er wirklich ist. Und das erste ist das psychologische Effekt. Ich meine, wenn ich sagen kann zu mir selbst, ich bin gut, dann das hat was mit meinem Selbstwertgefühl zu tun. Das heißt, kein Mensch will sich selbst schlecht einstufen. Wieso? Er will nicht dieses Gefühl haben, ich bin schlecht. Das heißt, ich muss sagen, eigentlich, ich bin gut. Weil ich fühle mich auch gut, wenn ich das sage, dass ich gut bin. Das ist ein Effekt, das ist ein psychologisches Effekt. Und das zweite ist ein kulturelles Effekt. Und zwar, wir wissen das auch, in Deutschland sind Regeln. Ich meine, Regeln. Ja, so letztens, ich war irgendwo und ich musste meine Schuhe ausziehen auf einen Teppich. Und ich habe meine Schuhe nicht ausgezogen auf den Teppich, sondern auf den richtigen Boden. Und da guckte jemand mich so an. Okay, weil der Regel ist, ziehe deine Schuhe auf den Teppich aus und nicht auf den Boden. So, das heißt, ich war nicht gut genug. Wieso? Das sind Regeln. Und das ist das Kulturelle. Das heißt, wenn wir das Gefühl haben, wir kennen die Regeln und wir halten an jeder Regel, ich bin gut. Und deswegen dieses Pflichtbewusstsein ist sehr stark in Deutschland, über Regeln und Gerechtigkeit zu achten. Und wer sich an das Gesetz hält, fleißig ist und niemanden schadet, befindet sich schnell als guter Mensch. In unserer Predigtreihe von den vergangenen 7 Wochen, wir beschäftigen uns mit Galater 5, 22 und 23. Und da in dieser Bibelstelle sind Charaktereigenschaften. Und das sind Charaktereigenschaften, die jeder von uns wünscht. Und dennoch, das sind nicht Charaktereigenschaften, die wir selbst aus uns heraus produzieren können, sondern das sind Sachen, die Gott durch seinen Geist in uns hervorruft. Und wir haben uns als Kirche gesagt, wenn Gott das machen will in uns, dann wir wollen das. Weil der einzige Weg, um besser prägen zu können in dieser Welt, Game Changer, ist, wenn Gott seine Charaktereigenschaften in unser Leben hineinruft.
Und deswegen, diese Sehnsucht ist da, Freunde. Nicht nur ein Thema zu hören, nicht nur zu sagen, ja, ja, ich weiß davon, sondern der Sehnsucht zu haben, dass wenn er sagt, er ist jemand, der Freundlichkeit in mein Leben hineinruft, das war der Predigt von letzte Woche, dann ich will das haben. Wieso? Kein anderer Mensch kann freundlicher sein als ich, weil ich mit Gott unterwegs bin. Und das ist der Gamechanger. Und schön wäre es, wenn diese Freundlichkeit nicht nur bei uns in unserem Wohnzimmer bleibt, sondern wir gehen in der Welt und wir sind dann freundlich zu jeder Person, die wir sehen. Leute, das ist der Gamechanger. Und ich glaube, so will Gott jeder von uns verwandeln, um einen positiven Einfluss in diese Welt hineinzubringen. Und deswegen ist egal, ob du mit Jesus unterwegs bist oder gerade ihn kennengelernt hast. Freunde, dieses Thema soll uns alle beschäftigen. Weil du und ich, wir wollen auf jeden Fall eine Änderung haben in dieser Welt. Und die Änderung ist nicht, wenn wir sagen, du musst dich ändern, sondern die Änderung ist, wenn ich prägen kann, mit wie Jesus mich verändert hat. Heute geht es wieder an dieses Thema Galater 5,22. Und da steht, dagegen bringt der Geist Gottes in unserem Leben nur Gutes hervor. Wir sprachen über Liebe, Freude, Frieden, Geduld, Freundlichkeit und heute ist Güte. Güte. Deswegen habe ich euch die Frage gestellt. Wie willst du dich einstufen? Wenn ich an dieses Thema denke, was ist gut genug? Das ist die Frage, die ich so stelle. Was ist gut genug? So, ihr wart bestimmt in ein Restaurant und ihr habt ein Essen sehr gut genossen. Und ihr werdet zu mir kommen bestimmt und sagen, Victor, dein Restaurant ist gut. Geh mal dahin. Da ist Fufu, da ist Jollof-Reis, da ist das, ey. Das riecht ist gut. Aber deine Einstufung von gut ist basiert auf deiner Vorprägung von was gut ist. Weil wenn ich diese Jollof-Reis esse, die du gegessen hast, ja, so für Leute, die Jollof-Reis nicht kennen, das ist ein Jollof mit Reis. Nein, das ist eine Soße mit Reis gekocht, okay. Eine Spezialität aus Ghana und Nigeria. Okay, aus Ghana, okay. Ich wusste, dass das kommt. Ich wusste, dass ich mich ja, okay. Also, wir bleiben bei Jollof-Reis. Freunde, wenn ich diese selbe Jollof-Reis esse, die du gegessen hast, die du für gut gefunden hast, ist es basiert auf deiner Vorprägung. Aber ich kann dir sagen, meine Mama hat noch ein besseres Jollof-Reis gekocht. Das heißt, basiert auf was ich von meiner Mama gegessen habe, was du gegessen hast, ist nicht besser. Das heißt, der Maßstab wird sich immer ändern an einem gewissen Punkt. Auch wenn du arbeitest. Einige sagen, hey, ich habe meinen Traumberuf gefunden. Und du erzählst von diesem Traumberuf. Und ich sage, Gott sei Dank, ich arbeite nicht bei dir. Okay, weil ich merke, das ist nicht mein Wert. Aber du findest diesen Beruf gut. Wieso? Da ist eine Vorprägung. Vielleicht deine Eltern waren drin. Vielleicht in der Schule. Leute haben dich geprägt mit so einem Gedanken. Und du bist so entwickelt worden in deiner Persönlichkeit. Und du liebst das zu machen. Und das ist für dich gut. Und wir merken, dass jeder hat einen ganz anderen Maßstab. Und Freunde, das Gefährliche ist, wenn wir über das Leben sprechen. Weil das Leben, die wir jetzt haben, hat auch unterschiedliche Maßstäbe. Und Freunde, basiert auf unserer Vergangenheit, unser Familienhaus, unser Glaubensfundament, ist auch, wie wir heute leben. Und deswegen vielleicht mein Lebensstil ist so und ich gucke auf deinen Lebensstil und ich denke, komisch, dass du immer noch so bist. Und du denkst, hey, ich bin eine gute Person. Du hast dich bei 5+. Und ich gucke es an und ich denke, nein, ich werde dir ein 2 geben. Ja, und einige werden mich anschauen und werden sagen, wenn Victor, der Pastor, das macht. Nee. 1-. Und Freunde, das ist basiert auf unserer Prägung. Freunde, wenn wir an dieses Begriff so denken, was ist gut genug? Ich nehme euch in diese Gedanken, wieso? Weil Christen, wir gehen manchmal auf Territorien, wir gehen auf Boden, um Leute zu verurteilen, basiert auf unser eigener Maßstab.
Leute kommen in die Kirche hinein und die sagen, hey, ich will Jesus nachfolgen. Und wir scannen die Leute von oben bis unten. Und wir denken, nee, mein Maßstab ist hier, dein Maßstab ist da. Und basiert auf wie wir die Leute sehen, ist wie wir die Leute behandeln. Ich habe hier einen Leiter mitgebracht. Wir reden von Maßstab. So, wenn ich diese erste Stufe nehme auf diese Leiter, Leute werden sagen, Victor, du bist hoch. Ja. Und du bist gut. Ja. Einige wissen, Victor hat Höhenangst, ja, aber für euch riskiere ich das, mein Herz. Und vielleicht wird Mona hier unten stehen. Mona, du kannst einfach hier kommen, unten. Und weil ich so die ersten 3 Stufen schon genommen habe, ich gucke herab an Mona. Und ich denke, du bist nicht gut genug wie ich. Ich meine, ich habe noch stärkere Muskeln als du. Ich meine, wenn du gute Muskeln hast, dann wirst du auch nach oben kommen. Aber das dauert so lange bei dir, um nach oben zu kommen. Wie lange willst du in der Kirche sein, bis du nach oben kommst? Hallo? Du musst dich ein bisschen mehr verändern und ein bisschen schneller werden. Ja? Guck, ich gehe noch weiter und du bleibst immer noch da auf dieser einen Stufe. Freunde, wir sagen das nicht, aber manchmal wir denken das. Manchmal wir behandeln Menschen genauso. Manchmal wir sehen Menschen, die in unserem Beruf sind, bei unserer Arbeit sind und wir denken, wann wird er das kapieren? Ich bin 20 Jahre da und ich habe alles drauf und du bist jetzt hier, du musst alles drauf haben. Die Person braucht Zeit, um nach oben zu kommen. Aber weil ich so denke, ich bin besser als du, ich rede in ein gewisser Ton, in eine gewisse Einstellung in mein Herz dir gegenüber. Freunde, ich will euch sagen, das ist nicht die Güte Gottes, die er uns gibt. Ich komme erstmal runter. Dankeschön, Mona. Langsam, genau. Und direkt auf die Bühne. Ihr könnt mich immer noch sehen, ne? Dankeschön. Der wahre Güte kommt nicht aus uns heraus. Güte hat seinen Ursprung in Gott selbst. Das heißt, wenn wir uns diese Frage stellen, wer soll den Maßstab geben? Dann, Freunde, ich kann den Maßstab nicht geben. Du auch nicht. Es ist nur Gott, der diesen Maßstab geben kann. Leute kommen und sagen, ist das erlaubt in eurer Kirche? Ist das erlaubt? Habt ihr schon Fragen gehabt? Darf ich einfach so kommen? Und ich denke, hey, ich bin nicht der Person, der den Maßstab gibt. I come as I am zu Gott. Und wir wollen eine Kirche sein, der jeder Person sagt, come as you are. Wir geben nicht den Maßstab, weil der Güte Gottes kommt von ihm und nicht von uns. Und jeder hat eine Stufe zu gehen auf dieser Leiter. Und es ist der Geist Gottes, der uns nach oben bringt zum Vater. Nicht unser Muskel, nicht unser Disziplin, sondern was wir in Galater 5 gelesen haben, der Geist Gottes bringt das hervor in uns. Gott gibt den Maßstab. Eine Bibelstelle, die das einfach belegen kann, ist im Psalm 100 und Vers 5. Denn der Herr ist gut. Seine Gnade hört niemals auf. Seine Treue gilt für immer. Das war ein Bekenntnis von einem Psalmist, der sagt, hey, ich kenne diesen Mann Gott. Ich kenne ihn über die Jahre und ich weiß, er ist gut. Und seine Treue hört nie auf. Es ist wie wenn jemand sagt, ich kenne diese Person, ich kenne ihn. Und er überzeugt, was er kennt über diese Person. Und das ist, was dieser Psalmist geschrieben hat über den Herr selbst. In Markus 10, 17 und 18. Und das ist eine heftige Bibelstelle. Ihr könnt mit mir überlegen, was meinte Jesus? Jesus war unterwegs, okay? Und als er weiterging, lief ein Mann zu ihm und warf sich vor ihm auf die Knie und fragte, guter Lehrer, was muss ich tun, um das ewige Leben zu bekommen? Eine tolle Frage. Aber was für ein Wort hat er benutzt?
Gute Lehrer. Das Wort Agathos in Altgriechisch. Und Jesus' Antwort war, weshalb nennst du mich gut? Es gibt nur einen, der gut ist, und das ist Gott. Moment, Jesus sagt, da ist nur einer, der gut ist. So, ich las das und ich dachte, aber Jesus, du auch, oder? Ich meine, du und Gott, ihr seid eins, ihr seid Buddies, ihr seid Vater, Sohn. Und er nahm sogar diesen Titel, gute Lehrer, nicht an. Und er sagte, da ist nur eine Person, der gut ist. Und Freunde, das ist für mich eine Offenbarung geworden, dass da ist eine Person, der den Maßstab gibt. Und das ist Gott selbst. Und zu Gottes Maßstab sind wir alle so klein. Weil weißt du, wo Gott ist auf dieser Leiter? Aha. Er ist nicht unten, er ist nicht in der Mitte. Ich meine, aber deswegen, einige von uns versuchen, an Gott ranzukommen durch unser Fleiß. Deswegen versuchen wir, Sachen zu tun, um diese Güte Gottes zu verdienen. Und er sagt, nee, du kannst das nicht verdienen, ich komme zu euch. Eigentlich das Bild, was Gott uns sagt, ist, wir können nicht zu ihm kommen mit unserer eigenen Leistung. Er kommt zu uns, indem dass er Jesus sandte auf diese Erde. In eine Welt, die voll von Böse war, um Menschen die Güte Gottes zu zeigen. Jesus sagte, es ist nur einer allein. Was bedeutet das? Das ist Güte eigentlich. Ja, was bedeutet das? Das sind zwei Begriffe im Neuen Testament. Eins hat etwas mit der Grundhaltung, gut zu sein. Okay, das ist Agathiosen. So ist es wie, kennt ihr jemanden, der Agatha heißt? Ja, Agatha, ja, Güte, ja. So, das ist die Bedeutung. Und das ist der Wurzel von Güte. Es ist irgendwie die Grundhaltung, gut zu sein. Aber da ist auch ein anderer Begriff und das ist aus dieser Grundhaltung eine gute Tat zu machen oder gut zu sein zu anderen Menschen. Wenn man das griechische Neue Testament liest, dann man liest das einfach Gute und gut tun und. Aber das sind zwei unterschiedliche Begriffe. Und eins entsteht aus das Zweite. So, das heißt, das zweite Gutes tun entsteht aus einer Grundhaltung, gut zu sein. Wenn das nicht aus dieser Grundhaltung, gut zu sein, entsteht, dann jeder Gutes tun ist ich sag mal so, ist eine Befehl, die wir voranbringen wollen oder etwas Gutes, die wir verdienen wollen von jemandem, weil die Grundhaltung ist nicht gut, aber ich tue das, um etwas von der Person zu bekommen. Und dennoch, ich weiß, dass in unser Leben Leute sehen nicht die Grundhaltung in uns. Wenn ich sage, hey, ich habe Güte in mir. Leute sagen, aha, schön. Ja, tue was. Ja, so, man tut etwas, um zu zeigen, dass es eine Güte in der Person ist. Und deswegen, fast alle von uns, wir schauen auf gute Taten, die Leute tun. Deswegen, wir lesen von Leuten und wir denken, wow, das war ein guter Mensch. Wir lesen von Madame Lady Teresa, ja, und was sie getan hat in Indien. Wir denken, wow, sie ist ein guter Mensch. Oder einige Leute, die sehr viel in dieser Welt verändert haben, durch ihre Finanzen, durch ihre Hingabe. Wir denken, wow, so, wow. Und es ist immer verknüpft mit den Taten von den Menschen. Aber das wäre fatal, wenn wir sagen, unser Maßstab ist nur in der Taten, weil manchmal der Motivation ist ein anderer. Und Freunde, wir dienen auch Gott und wir tun Sachen. Leute spielen hier Musik, das sind Leute in der Welcome. Hey, wir dienen Gott. Aber der Motivation muss nicht, ich tue was Gutes, um einen Applaus zu haben. Der Motivation soll sein, ich tue was Gutes, weil das ist meine Grundhaltung, die ich von Gott bekommen habe. Und deswegen, diese Güte wird nicht nur in diesen 90 Minuten stattfinden, wenn wir hier sind, sondern es geht weiter in deiner Familie, bei deiner Arbeit, bei deinem Freundeskreis, im Fitnessstudio. Wieso? Das ist dein Sein. Und Leute, wenn ich an das denke, dann denke ich bin noch nicht da. Ich will dahin. Ja, ich will so verwurzelt mit der Güte Gottes,
dass wo ich bin, dass das aus mir herausstrahlt. Und dass da keine andere Motivation dahinter steckt. Sondern ich tue das, weil Gott gut zu mir ist. So, wie schaffen wir das? Das Erste ist, das Herz Gottes zu verstehen, dass er gut ist. Wenn du schon den Gedanken hast, dass Gott nicht so gut ist, dass er ein strafender Gott ist, dass er mich nur gut antut, wenn ich gut bin, dann du kannst seine Güte nicht umarmen, du kannst das nicht empfangen, weil deine Einstellung mit Gott, auch vielleicht deine Vorprägung, ja, ist, wenn ich was Schlechtes mache, Gott wird nie gut zu mir sein. Dann du schließt dein eigenes Herz für die Güte Gottes. Die Bibel sagt, Gottes Ja ist Ja zu dir und er liebt dich, egal was du magst. Das heißt, bevor du überhaupt geboren wurde, er hat entschieden, gut zu uns zu sein, indem dass er Jesus sandte, runter aus dieser Leiter, von ihm in diese Welt hinab, um uns zu zeigen, ich bleibe gut, auch wenn du mich nicht kennst. Ich bleibe gut, auch wenn du mich nicht annimmst. Ich bleibe immer noch gut. Und das ist das erste Herzenshaltung, die wir haben sollen. Ich umarme und ich nehme die Güte Gottes an. Der Psalmist David, er schrieb einen Psalm. Einige von euch kennen das auswendig. Das ist im Psalm 23, Vers 6. Deine Güte und Gnade begleiten mich alle Tage meines Lebens. Und ich werde für immer im Haus des Herrn wohnen. Bildlich gesehen, weißt du, was ich so denke? Wenn ich mich bewege, das sind zwei starke Männer und Engel. Eins heißt Güte, eins heißt Gnade. Und die folgen mir. Mhm. Freunde, du bist nicht allein. Der Güte und der Gnade Gottes werden dein Leben folgen, begleiten, dein Leben lang. Freunde, du gehst irgendwo hin und stell mal das Bild dir vor. Der Güte Gottes folgt dir. Der Gnade Gottes folgt dir. Du hast ein Bewerbungsgespräch. Der Güte Gottes und der Gnade Gottes ist bei dir. Du hast ein Konfliktgespräch. Der Güte Gottes und der Gnade Gottes, die stehen immer noch mit dir. Die begleiten dich dein Leben lang. Nicht nur, wenn du in der Kirche gehst, nicht nur, wenn du aufstehst, dein Leben lang. Und das ist das Bild, das ich so habe, wenn ich an die Güte Gottes denke. Hey, die sind da. Wow. Und weil sie bei mir sind, darf ich sein und das hervorrufen. Zweitens ist nicht nur das Herz, sondern auch der Hand. Man hat eine Grundhaltung, gut zu sein, und der Hand zeigt einfach Gottes Güte. Und wo finden wir das? Was ist der Hand? Was erwartet Gott von uns? In ein Prophet, ein kleiner Prophet, er hat was geschrieben zu das Volk zu das Volk Gottes. Und er sagte, es wurde dir, Mensch, doch schon längst gesagt, was gut ist. Es wurde dir schon längst gesagt, was gut ist. Und das Wort ist genau dieses Wort in Griechisch. Ja? So, das ist eine Grundhaltung. Es wurde dir schon längst gesagt, wie Gott das möchte. Und er sagte hier in Vers 8, er fordert euch nicht anders, als dass ihr an das Recht haltet. Ein anderes Wort ist, an das Gerechtigkeit haltet. Liebvoll und barmherzig miteinander umgeht und demutig vor Gott euer Leben führt. 3 Sachen. Gerecht. Wart ihr schon mal in einer Situation, wo ihr gemerkt habt, jemand wurde ungerecht behandelt? Und wir haben dieses Gefühl, wenn ich das sage, dass ich Probleme haben werde. Hallo? Ja, so manchmal, ich bin im Studios, ja, und das sind einige Jungs, die reden in einem gewissen Ton mit Frauen, aber nicht in meinem Class, wenn ich das höre. Weil ich sage, nein, so redest du nicht. So redest du nicht. Gerecht. Das sind Leute, wir reden von Rassismus. Das sind Leute, die reden manchmal gewisse provokative Sätze und Leute hören das, stehe für das Recht.
Gerechtigkeit. Und Leute, ich rede nicht jetzt von Krieg und wir demonstrieren. Nee. Ich rede nur von, was die Bibel hier sagt, für Gerechtigkeit zu stehen. Und wenn wir hören, in unser Umfeld, ja, wir müssen nicht die ganze Welt retten, aber in unser Umfeld, wenn wir merken, gewisse Sachen sind unrecht, dann sage was. Das sind gewisse Sachen, wo ich sage, ey, ich habe null Ahnung. Weißt du, so, da ist Krieg in der ganzen Welt und man redet da und man redet das und Trump will das. Und, okay, ich habe null Ahnung. Aber das sind gewisse Sachen, ich habe Ahnung. Und ich weiß genau, du ein Mann, du wirst nicht so mit einer Frau reden. Nein, da habe ich Ahnung. Und ich sage was. Ich weiß, auch wenn du ein Chef bist, da ist eine gewisse Tonlage, die du haben kannst. Ich sage, nee, da müssen wir reden. Freunde, das steht sogar in unser Grundgesetz in Deutschland, der Würde des Menschen, oder? Das zweite Gedanke ist, liebvoll und barmherzig zu sein. So, das ist der Gedanke von großzügig in Vergeben. Großzügig Menschen zu lieben. Und das ist in Kredit zu geben. Weißt du, manchmal man denkt, wenn der Person sich entschuldigt, dann werde ich barmherzig sein und der Person vergeben. Aber der Gedanke da ist, im Voraus das in dir zu haben, dass das möglich ist, dass die Person Vergebung bekommt. Hey, haben wir das nicht in Jesus? Dass er schon so barmherzig ist, dass wir uns trauen, wir trauen uns, mit ihm zu reden, dass er uns vergibt. Aber wenn wir merken, er ist nicht so barmherzig, wir werden weglaufen, wenn wir sündigen. Und er will das in uns hervorrufen, von der Praxis gesehen. Hey, Leute werden uns nerven. Haben wir der Ozean der Vergebung schon da, bevor sie uns nerven? Leute werden nicht immer deiner Meinung sein. Hast du schon Vergebung schon vorbereitet für sie? Leute, die du liebst, genau die Leute werden dich verletzen. Hast du schon so viel Barmherzigkeit in dein Herz, weil Gott dich so segnet, dass du einfach die Menschen vergeben können und loslassen können, barmherzig miteinander umzugehen. Und das Letzte ist demütig vor Gott zu sein. Freunde, das ist der Gamechanger, weil Demut hat eine Herzenshaltung. Eine Herzenshaltung. Und es ist diese Abhängigkeit von Gott zu haben. Das Wort ist eigentlich zu sagen, hey Gott, ich kann ohne dich nichts machen. Ich bin abhängig von dir. Ich demütige mich vor dir. So, wenn wir an diese drei Begriffe, wie soll unsere Hand sein für Gutes tun, ist es aufzustehen und Sachen hineinzusprechen. In Situationen, in Umstände, einen Unterschied zu machen. Drittens ist großzügig zu sein, mit Vergebung, mit Menschen zu lieben, bedingungslos zu lieben. Und das Dritte ist einfach diese Kraft Gottes immer wieder neu zu bekommen, weil wir die zwei vorigen Sachen nicht aus unserer eigenen Kraft tun können. Freunde, wir sind Menschen. Und ich weiß genau, wenn wir was Gutes tun und das nicht angenommen werden, das tut manchmal mir weh. Tu nicht, dass ihr so heilig seid. Komm. Ja? So, du willst was Gutes tun und das wird nicht angenommen. Manchmal sogar falsch angenommen. Du willst jemandem helfen und er guckt es an. Hat es was mit dir zu tun überhaupt? Hau ab. Ja. Also, so, weißt du, so, oder ja, manchmal du willst nur jemandem helfen, eine alte Frau helfen und sie denkt, er will meine Tasche klauen. Und ich denke, nein, ich will helfen. Es kommt nicht gut an. Und Freunde, unsere Tendenz und wieso wir uns manchmal zurückhalten, das Gute zu tun, ist, dass wir Angst haben, wie das ankommt bei Menschen. Nicht, weil das nicht in uns ist. Und ich merke das manchmal bei mir. Ich muss jetzt zweimal, dreimal überlegen, soll ich das wirklich machen? Und bevor du an der dritten Mal, vierten Mal überlegst hast, du hast schon aufgegeben. Machst du das nicht mehr. Und deswegen, das Letzte ist Kopfsache. Ist ein Mind. Und das ist der Punkt, wo wir sagen, wir hören nicht auf, Gutes zu tun, auch wenn es nicht gut ankommt.
Ich lasse das nicht zu, dass der Verhalten von Menschen die Güte Gottes in mir aufhalten. Leute, das ist ein Gamechanger. Wieso? Egal was du tust, Leute werden versuchen, das aufzuhalten. Lass das nicht zu. Und da ist eine Bibelstelle, das ist in Galater 6 und 9. Lass uns also nicht müde werden. Lass uns nicht müde werden, Gutes zu tun. Und das ist der zweite Begriff, ja, Kanon Pontius oder wie das so heißt, ja, Gutes zu tun. Lass uns nicht müde werden. Es wird eine Zeit kommen, in der wir eine reiche Ernte einbringen. Jedes Mal, wenn du etwas Gutes tust, auch wenn das nicht ankommt, ist es wie ein Saat, die du siehst. Und manchmal du siehst die Ernte nicht, aber halte durch, es wird kommen. Jedes Mal, wenn du liebvoll bist mit jemandem bei der Arbeit, es sieht so aus, ja, es ist nur eine Minute, es ist vorbei. Nein. Das sind Saat, die du siehst in das Leben von Menschen. Jedes Mal, wenn du gut bist zu deinem Partner, ist es ein Saat, die du siehst in das Leben von der Person. Höre nicht auf, Gutes zu tun. Darf ich Ehepaaren ansprechen? Manchmal ist es so selbstverständlich, manchmal in unseren Ehen. Und wir denken, ja, du bist zuständig und ich bin zuständig. Hey, es ist was Schönes, wenn wir einander was Gutes tun. Josie wird das gerade aufnehmen und ich würde das sagen. Es ist was Gutes. Und Freunde, wieso? Das sind Saat, die wir sehen in unseren Beziehungen, in unserer Ehe. Und manchmal wir denken, wir sind schon lange verheiratet, ist alles gut. Nee. Du weißt genau, weil du lange verheiratet bist, was dein Partner gut tut. Stehe auf eine Woche und sage, diese Woche soll eine Woche sein, wo ich etwas Gutes bewege von meinem Partner, von meiner Partnerin. Wenn du Single bist, dann würde ich einfach sagen, hey, steh auf und mach das in meinem Kopf. Hey, heute ist ein guter Tag, ich kann was Gutes bewegen. Wer werde ich heute treffen? Wie kann ich diese Person begrüßen? Was für ein Message kann ich dann schreiben? Freunde, wenn wir das nicht in unseren Gedanken haben, wir werden das nicht tun. Lass uns nicht müde werden. Was treibt dich an, Gutes zu tun? Und dann ist dann vorbei, ja? Dann könnt ihr noch? Was treibt dich an? Und ich habe 3 Sachen hier aufgeschrieben. Nicht, weil wir gut sind, sondern weil Gott gut ist. Lass diesen Satz nochmal senken in dir. Wir tun Gutes, nicht weil wir denken, wir sind höher an der Leiter als die anderen. Freunde, wenn du so denkst, deine guten Taten kommen anders an. Wir tun Gutes, weil Gott so gut mit uns ist. Er zieht uns hoch an dieser Leiter. Der zweite Gedanke ist, wir tun Gutes nicht, um den Applaus des Menschen zu haben, sondern wir tun Gutes, weil wir wissen, er feuert uns an. Er feuert uns an. Und glaub mir, in dieser Woche, wenn ihr entscheidet, Dinge zu tun, Gott wird da mit euch feiern und sagen, yes, das ist mein Kind. Game Changer is on. Game Changer is on. Und er applaudiert. Wieso? Er merkt, du hast das verstanden, dass er gut ist. Und du gibst diese Gute nicht aus dir heraus, sondern du gibst es, weil du weißt, er ist gut zu dir. Und das Letzte, und das ist eigentlich der Titel von meinem Predigt, ist, wer Gott umarmt, trägt seine Güte in dieser Welt. Habt ihr schon mal jemanden umarmt mit Victoria's Secret Perfume? Ja, oder Boss. Weißt du, man umarmt die Person und man geht so 2 Meter weiter und man denkt, ich habe ein Parfüm an. Möge der Güte Gottes wie ein Parfüm sein für uns. Dass wenn wir Gott umarmen in Zeiten der Stille, dass der Duft von seiner Güte uns nachfolgt. Seine Güte und seine Gnade wird unser Leben nachfolgen. Freunde, wenn wir ihn umarmen,
dann wir können nicht anders, dass es uns folgt. Und das ist mein Gebet von jeder von uns. Jeder von uns, Freunde. Ich glaube, der Game Changer ist on. Aber wir brauchen Menschen, die so radikal sind. Der sagen wird, ich habe das nicht nur gehört, aber jetzt geht's los. Ich will zeigen, wie gut mein Gott ist. Ich will zeigen, dass ich ihn umarmt habe. Hey, du willst weiterfahren? Fahr weiter, ich warte. Gut. Oh, brauchst du Hilfe? Du bist bei Aldi? Ich kann gerne helfen, ist kein Problem. Nee, ich werde das nicht klauen, nein, ich werde helfen. Strahl das aus, egal wo du bist. Freunde, das ist unser Challenge diese Woche. Einfach etwas festzumachen in deinen Gedanken. Wie willst du diese Güte Gottes ausstrahlen in dieser Welt?